Krabi, Frau Olafsvetlum, heißt dieser zuckersüße Fuchswallach und er ist ein Verkaufswert vom Bockholzhof. 1,39 Meter groß und er ist ein Naturtölter und die Ruhe selbst. In jeglicher Art von Handling oder Reiten ist er einfach nur ganz entspannt. Er hat keine Angst vor Dingen, die der Reiter auf ihm tut oder vor Dingen, die um ihn herum passieren. Ein total entspanntes, lockeres Pferd, sehr, sehr freundlich und sehr, sehr unkompliziert mit einem Temperament im deutlich unteren Bereich. Er ist eher nicht so sensibel, was die treibenden Hilfen angeht, aber leicht in der Hand und pariert aus jeder Geschwindigkeit auf ein einfaches Ho zum Halt durch. Krabi geht überall hin mit seinem Reiter, wo man es denn möchte. Manchmal muss man es ihm etwas deutlicher sagen, dass er weiterlaufen soll. Lieber hält er an, als dass er zu viel tut. Und es macht sehr viel Freude, ihn zu reiten, denn man muss nie Angst haben, er lässt einen gut und bequem sitzen. Und man kann, wie man in dem Video sieht, auch überall freihändig herumreiten und alle möglichen Geländeschwierigkeiten überwinden. Ein super Pferd für sehr ängstliche Freizeitreiter, für Reitschulen und natürlich auch im Therapiebereich ganz super geeignet. Dieser süße Wallach, Krabi, Frau Olafsvetlum. Wir hatten sehr viel Spaß beim Video machen. Ach, er hat in der letzten Zeit, also in den Herbstferien, hat er uns im Reitunterricht geholfen, ist also viel Touren mitgelaufen, hat die Lüneburger Heide also bereits auf kürzeren und längeren Routen mit wechselnden Reitern erkundet. Also hier ist er auch schon ganz gut erprobt, der Krabi. Wie gesagt, wir hatten viel Spaß, das Video zu machen mit ihm und wir finden ihn ganz großartig. Ich musste die Viktoria, die ihn hier reitet, auf dem Video ziemlich überzeugen, dass wir überhaupt ein Video machen, denn sie hätte ihn gerne bei uns für die Reitschule behalten. Wenn er euch genauso gut gefällt wie uns, dann meldet euch gerne. Die Daten dazu findet ihr oben rechts im Video. Und bis dahin noch ganz viel Spaß mit Krabi, Frau Olafsvetlum.